Eine Eidechse, schau dich das. Bleib da. Eine Truhe. Bisonfell, super. Ja, sag einmal. Er hat doch gesagt, in die Wüste. Wo ist denn die Wüste? Wo soll denn da Wüste sein, ha? In die Richtung. Jetzt, Moment. In und um den Tempel von Trellis. Nein, ich bin da. Bei Nemora. Die Waren aus der Wüste. Ja gut, in der Nähe sind Snapper, hat er gesagt. Bloß wo? Ein Hirsch, der wird das wohl sein. Aber Hirsche jag ich nimmer. Hab ich aufgegeben. Feuerpfeile, gell? Hab ich schon einige beinand. Waldbeeren. Wart einmal, ich wollt euch nach dem Weg fragen, wo's in die Wüste geht. Keine Ahnung. Sonnenkraut. Ja, sag einmal, wird's eigentlich wieder Tag, ha? Schön. Es ist immer noch so trübe. Ich geh mal da lang. Es muss irgendwann mal die Wüste kommen, gell? Was war denn das jetzt? War da ein Vieh, ha? Nicht, oder? Hab ich getäuscht. Ja, bin ich allerdings sehr einsam unterwegs, gell? Weil meine Viecher alle tot sind. Oh, schau dir das an. Die Berge. Oh Gott, genau vor die Füße von einem Ripper. Schnell weg. Da vorne ist er. Den schaff ich, Leute. Eigentlich. Also einen schon, zwei nicht. Bei zwei dauert's ein bissel. Einer tot, einer bleibt. Er ist sauer, gell? Warte, ja, bei zwei Pfeilen im Kopf. Au. In die Schnauze. Gut, Fleisch her. Er zuckt noch. Wie schaut denn da aus? Schratt. Ach so, die Viecher wieder. Gottes Willen. Haben wir schon mal getroffen, gell? Ziemlich am Anfang. Das ist die Wüste, ha? Haben wir einen Ripper. In den dicken Hintern schön. Jawohl. Ja, da. Wie viele Pfeile hab ich noch? 239. Das geht schon noch. Bei Gelegenheit mal wieder einkaufen. Ein Messer. Und rostige Schwerter. Oh, eine Kiste. Immer gut. Pfeile, super. Und das da schaut schon langsam nach Wüste aus, gell? Ein Troll. Oh Gott, mehrere. Allerdings kann ich die net einfach so besiegen, gell? Die letzten drei Trolle waren ziemlich einfach. Weil da hab ich mich verstecken können. Aber jetzt bin ich in freier Natur. Jetzt is die Frage, wo geht denn da hin? Da geht nach Trellis, gell, schön. Jetzt, wenn ich mal den Weg runnerlauf. Und da geht's dann in die Wüste, tät ich sagen. Jetzt schau ich erstmal in die Richtung. Richtung Trellis. Ja, wo geht da hin? Scheiße. Da geht's irgendwo hin. Scheiße. Eine Schlange. Und Blutfliegen. Machen einen Spaziergang. Die schnapp ich mir. Wo meinst du hin? Ja, da bin ich. Du blödes Vieh. Soll denn das werden? Möcht mich umzingeln, ha? Geh weiter. Eine Schlange. Bleib mal da, Schlange. Eisenhalm. Und eine Truhe, geil. Fläschchen. Hab ich schon einige auf Lager, gell? Jetzt brauch ich grad mal wieder einen Alchemietisch. Um Gottes Willen. Da liegt der Schattenläufer. Wer denn das? Ach so, da is der Baum schön. Denk mal, da steht noch. Schattenläufer. Die schaff ich, oder? Normal schon. Allerdings nicht zwei auf einmal. Oh Gott, lauf! Lauf um dein Leben. Ich glaub, da hab ich mich getäuscht, dass ich die schaff. Kann ich denn nicht einen Schattenläufer zähmen? Weil das is nix. Tu mir das weg. Ich hab doch noch Kräuter gehabt, oder? Goblinbeere, seht ihr das? Und eine Mana-Pflanze, mein ich. Eine Staudenlobelie. Sumpfkraut. Schnapsbeeren, wo war denn die Mana-Pflanze? Ogerblatt. Ich find nimmer schön. Weckert. Ja gut. Eben nicht. Ich marschier trotzdem Richtung Trellis, oder? Geh nach Trellis. Ich schau mal noch. Allerdings lass ich diese Viecher mal liegen. Oh Gott. Schlechte Idee gewesen. Der is weg. Bin ich mitten im Feindesland, ha? So is der Ärger, oder was? Erledigt. Und den noch. Gut. Eine Wildsau, natürlich. Wer sonst? Ganzes Rudel. Ich glaab, dass ich liwer weitergeh. Is gesünder. Eidechse, ha? Die tut mer nix. Schlange. Do is doch bestimmt eine Truhe versteckt, ha? Bin mer sicher. Geh mer do owa. Seht das, do is eine Truhe. Und wieder ein Fläschchen. Jetzt werren se awwer großzügig, ha? Schon einige erwischt. Hey, was oder was? Na. Do is mer des. Ja, sag emol, wann steigt der nie wieder auf? Ja, gut. So um die 4000 brauch ich noch. Dann steig ich auf. Die trauern weiter schee. Ach, do is des Wasser. Deswegen hör ich Wasser plätschern. Do war ich doch schon mol schee. Alle. Die anner Seite. Do vielleicht en Lurker, ha? Zauberwurzel und Eisenhalm. Ja, da die sagen, geh Richtung Wüste. Ja, davon geht's grad nach Trellis wieder. Eigentlich war ja mein Ziel, nach Trellis und nach Geldern zu kommen, gell? Jetzt renn ich in die Wüste. Aber hilft nix, die Pflicht ruft. Ich glaab, dass Trellis wieder in den Händen der Orks is. Aber zur Not haben wir einen Waffengefährten, um Trellis zu erobern. Ich hoff nur, des wird nicht wieder so ein Gemetzel wie bei Montera. Weil des ziemlich grausam war. Sonnenkraut. Was is denn des do? Ein Weg. Na, doch ein Weg. Hab ich getäuscht. Jetzt bin ich mol gespannt, ob der loadt oder ob des nahtlos übergeht in die Wüste. Kann ja sein, dass er die Wüste extra loaden muss. Snapper, ha? Ob des die sind, ha? Ein Treffer schon. Drüber. Okay, jetzt bin ich frech. Okay. Tu mer den Bogen außer. Ein zweiter. Drüber. Waren eh bloß zwei. Da scheißen sie sich ab. Bei zwei Snappern. Sonnenkraut. Ich denk mir immer, ich brauch das ganze Zeug, gell? Da is noch einer. Jetzt komm. Immerhin Erfahrungspunkte. Au, kommst du her? Macht er mich fertig, ey. Ich hab nix gespeichert. Ich muss flüchten. Der bringt mich um. Hartnäckiger. Ich triff nix. Das weiß ich schon. Bin gleich tot. Dieses blöde Vieh, hau ab. Oh Gott, die aa noch. Da ist eine Blutfliege. Oh Gott, bin gleich erledigt. Von einem Schlamassel in den nächsten. Schaut denn aus?